darauffolgenden Video werdet ihr unsere 2 Versuche sehen. Der erste Physikversuch ist der Wasserturm, den sehen wir als erstes. Und der zweite Versuch ist ein Kaminbastel. Jetzt kommen wir zum ersten Versuch, dem Wasserturm. Die Utensilien, die man dazu braucht, sind ein Teller mit Wasser, ein Glas, eine Kerze, Lebensmittelfarbe, man stellt die Kerze in das Wasser, das gefärbt wurde mit Lebensmittelfarbe, und dann zündet man es an. Nach dem Anzünden stülpt man das Glas darüber. Durch den Mangel an Sauerstoff geht die Kerze aus. Dann kühlt die Luft ab, zieht sich zusammen und dann steigt der Wasserspiegel. Also kommen wir jetzt zu dem Versuch, einen Kamin basteln. Dazu braucht man eine Kartonschachtel, 2 Klopapierrollen, ein Teelicht, eine Schere oder ein Stanley-Messer, einen Bleistift und ein Blatt Papier und ein Feuerzeug. Mit der Hilfe des Bleistifts zeichnet man jetzt die 2 Klopapierrollen auf dem Deckel der Kartonschachtel nach und schneidet sie danach aus. Dann steckt man die beiden Rollen in die jetzt entstandenen Löcher. Einer der beiden Rollen stellt man jetzt das Teelicht und zündet es an. Über die andere Rolle hält man jetzt das angezündete Papier oder wie in unserem Fall ein Räucherstäbchen und sieht, was passiert. Wie man erkennen kann, nicht sehr gut, aber man kann es erkennen, wird der Rauch von unten in den Karton hineingezogen. Der Rauch wird eingesogen, da die von der Kerze erhitzte Luft nach oben steigt und diese wieder durch neue Luft ersetzt werden muss. Die warme Luft steigt durch die eine Röhre hinaus und wird durch nachströmende Luft, die in die andere Röhre hineinströmt, ersetzt.